Als Arzt und Zahnarzt und Schlafmediziner werde ich oft gefragt, ob man Schnarchen nicht einfach mit Schienen behandeln kann. Und das kommt darauf an, auf den Einzelfall, auf die Anatomie des Patienten, und diese müssen wir zunächst im Rahmen einer Schlafendoskopie genau analysieren. Wie dann Schienen wirken können, will ich Ihnen anhand einer Grafik einmal demonstrieren. Der normale Luftweg, wenn wir atmen, geht durch die Nase, hinter dem weichen Gaumen, durch den Schlund, durch den Kehlkopf und in die Luftröhre. Für den Schlaf entscheidend ist der Bereich hier im Schlund, hinter dem weichen Gaumen, dem Zungengrund und dem Kehlkopfdeckel. Wenn dieser Bereich durch eine Rücklage von diesen Strukturen eingeengt ist, dann bleibt nur wenig Platz für die Luft, entweder strömt nur wenig durch oder auch mal gar nichts mehr, dann hat man eine Atempause. Wenn die Ursache in diesem Bereich liegt für die Atempause, dann können wir den Unterkiefer nach vorne verlagern. Und wenn wir den Unterkiefer hier nach vorne bringen, dann geht der ganze Mundboden mit nach vorne und damit auch der Kehlkopfdeckel und der weiche Gaumen, und plötzlich haben wir wieder viel Platz für die Atmung. Das heißt, wenn das die Ursache für die Atemaussetzer und für die Engstimmen, für Schnarchen ist, dann können Schienen eine sehr wirkungsvolle Therapiemethode sein.